Herzlich willkommen zum vierten Teil meiner Motorradreise nach Albanien. Frisch gebackene Pfannkuchen zum Frühstück, sehr lecker. Ich fahre weiter über Piškopja, über den Ohridsee in Nordmazedonien und wieder zurück nach Albanien, nach Kreis Elbasan. Die Landschaft ist immer noch bergig, aber anders als oben im Norden in Tlev. Weiter und nicht mehr ganz so hochalpin. Das ist keine Wertung, nur Feststellung. Muss durch Piškopja durch. In typisch Stadt herrscht Verkehr und Gedränge. An einer Tankstelle trinke ich einen Kaffee und überlege, wie ich weiterfahre. Über Tirana? Nein, nicht durch eine Stadt. Offroad an der nordmazedonischen Grenze entlang. Ich bin alleine und habe keine Ahnung, wie diese Offroad-Wege sind, zumal dort sicher nicht viele unterwegs sind. Deshalb entscheide ich mich, über Nordmazedonien über den Ohridsee zu fahren. Der Grenzübergang selbst ist völlig problemlos und die Straßen sind auch gleich besser.
Ist es nicht lustig? In Nordmazedonien sehe ich keinen Zentimeter vom Oridsee. Erst als ich wieder in Albanien bin, kann ich auf ihn blicken. Die SH3 Richtung Tirana ist die einzige Verbindungsstraße, deshalb herrscht hier auch viel Verkehr. Ich bin froh, kurz vor Elbasan beim Camping Fridolin, das heißt bei Albin und seinem Sohn Fridolin, die auch eine Kfz-Werkstatt betreiben, anzukommen. Hab noch ein nettes Gespräch mit Albin und gehe im Restaurant nebenan lecker essen. Eigentlich wollte ich weiter in den Süden von Albanien, aber ich muss langsam wieder heimwärts fahren. Also Richtung Norden. Will mir aber Berat noch anschauen und dann ans Meer. Habe in Google Maps in Spille den Camping Denalbo entdeckt, den ich mir anschauen möchte. Die Gegend hier ist flacher und verkehrsreicher. Ist jetzt nicht ganz so mein Ding, wobei Berat ein echt schönes Städtchen ist. Von hier aus ging es auch wieder in die Berge und der Osum-Schlucht, die ich gerne gesehen hätte. Aber nun gut, es geht ans Meer. Spille macht es nicht gerade den einladendsten Eindruck.
Okay, und hier wird gebaut. Dann muss ich wohl noch eine Schleife weiter. Denalbo Camping ist ein Restaurant mit Parkplatz für Camper, französischer Toilette und einer Stranddusche. Ich darf aber mein Zelt kostenlos im Garten aufbauen. Der Strand an sich ist wunderschön und sauber. Chille am Meer, heute meinen Fehltag habe. Das Abendessen ist auch wirklich lecker. Das kann ich wirklich empfehlen. Das Meeresrauschen hat mich die ganze Nacht begleitet. Es wirkt beruhigend auf mich und ich habe gut geschlafen. Ich nehme Abschied von Spille und Albanien. Über Durrës, Tirana und Škoda fahre ich nach Montenegro bis Kotor. In Montenegro wird es dann auch wieder bergiger, was mir sehr gefällt. Andererseits kommt man an der Küstenstraße nicht schnell voran, es herrscht reger Verkehr. Ab Lebetani wird der Verkehr weniger und auch die Straße eng. Und seht euch diese Landschaft an. Das ist ja der absolute Knaller. Wow.
Ich schaue mir 2 Campingplätze an, aber irgendwie sagt mir mein Bauchgefühl nein. Nehme mir deshalb für 2 Nächte eine Wohnung in Cagliari, gerade mal 10 Minuten von der Altstadt Kotor entfernt, die ich mir dann in Ruhe anschauen will. Muss auch noch mal Wäsche waschen. Koche mir selber was und trinke einen Wein dazu. Laufe gemütlich zur Altstadt, die ist gerade mal 10 Minuten von meiner Wohnung weg. Und es ist Markt. Oh, ich liebe Märkte, diese Düfte, die Lebensmittel. Dann Kotor selbst. Wunderschön mit den kleinen Gässchen und kleinen Läden. Natürlich sind auch Touristen da, aber trotzdem erdrückt mich diese Stadt nicht. Ich muss sagen, Kotor gefällt mir sehr gut. Tu! Venga! Tu! Tu! Was ich jedem empfehlen kann, ist die Wanderung hoch zur Festung, über die Ladder of Kotor, also die Leiter von Kotor. Anstrengend, ja, aber die Aussicht ist einfach überwältigend.
Daheim koche ich mir ein paar Nudeln und dann bricht ein Gewitter mit Sturm herein. Ich bin froh, dass ich in dieser Wohnung bin und nicht im Zelt und dass auch Alia sicher in der Garage steht. Ich bin ja echt gespannt, wie das Wetter morgen wird, wenn ich weiter nach Dubrovnik fahre. Vielen Dank fürs Zuschauen. Ich wünsche euch allen allzeit eine gute Fahrt. Euer Jürgen.